Jetzt is grad die Frage, was tun mer da rum hier? Ziehen mer en Zaun rundum und dann da rum drauf? Oder bauen mer das mit Glas? Wart einmal. Scheiße. Hab mich selber geschossen. Man könnte natürlich, ja, damit es nicht so bescheuert ausschaut, eine Ebene dazwischen einzimmern. Oder so. Was sagst du denn dann? Das. Da kommt dann die Wohnebene drauf. Da wohnt der Wachmann drin. Der Leuchtturmwächter. Das. Und da mach ich dann Gleiche. Bissel anders, gell? Ja, wart einmal. Jetzt hab ich allerdings. Scheiße, schaut das gut aus. Bei Rot und Weiß ein Fenster drin. Moment. Bei Rot und Weiß ein Fenster. Eigentlich schaut beschissen aus, oder? Eigentlich beschissen. Scheiße, wie mach ich das? Damit das nicht so beschissen ausschaut. Damit die Fenster mit da sein, in der Mitte, seht ihr das? Mann, ein bissel symmetrisch muss das sein. Mann, ich krieg den Vogel. Wobei, man kann es so lassen, oder? Ist ja wurscht. Wie schaut das aus? Jetzt ist besser. Eigentlich nicht, oder? Nimm die anderen Gitter her. Da tun mer dann kein Deck mehr rein, gell? Passt schon. Da misset er noch. A paar Lamperl. So, durch. Soll grad a bissel leichten, gell? Mann, ich muss do net wohnen. Ja, Mann, kann ma schon lossen, oder? Aber der Sand da, den kann ich net lossen. Der stört mich. Und jetzt brauch ich da meine Ecken. Ich glaub, außene und innere. So, gell? Leute, mein Leuchtturm, der hat fünf Ecken. Was sagt denn jetzt? Passt, oder? Bissel Abwechslung. Dahinter haben wir natürlich kein Fenster, gell? Wobei man könnte, warte mal. So, zieh die, oder? Das ist ja wurscht. Haut der, wenn ich hin kann, den Fusch, oder? Das spannt kein Schwanz. Ja, das ist grad die Frage, oben drauf. Du, sag mal. Wie schaut das aus? Im Runddach. Ist das besser? Weiß man nicht, gell? Wobei, lass das da. Da brauch ich grad noch, Omert. Da herum mein Dach brauch ich noch. Da könnte man natürlich jetzt mit Ding bauen gehen, mit einem Zaun. Ja, der Bogen, gell? Wobei, ist ja wurscht. Warum sieht der keiner? Pass auf, mit Zaun. Oder wie gesagt, mit Glas. Nehmen wir schon. Scheiße, verbindet sich gar nicht. nummo gut. Bitte. Un uben dreif dann großzügige Dach. Dät ich moane. Un mittendrin e riesen Glühbirn. Wie schaut's aus mit Dummi? Geht das? Ein Hechtsprung. Ja, die Frage, was sagt denn die Ferne? Wie schaut denn do aus? Ich mein, aus der Ferne muss gut ausschauen. Ja, ich weiß ja net, überzeugt bin ich noch net. Aber ich nogel do mal durch uff. Sehn mer dann schon. Ich mein, noch besser kann's immer gehen. Pass auf. Ah, doch muss her. Allerdings, wie mach ich das? Aber doch, haben wir gesagt, das hält sich nicht, oder? Pass auf, wenn wir das so bauen. Dann kommt aber das weg, gell? Vorsicht, Absturz. Nicht ganz. Ja, warte mal. Müsste man eigentlich. Ja gut, komm hinterher. Scheiße. Ein klarer Tod. Ja, Leute, das war's mit dem Turmbaumeister. Kommt Jupiter der Zweite. Ja, pass auf, mein Klump liegt da drin. Da schau hin, meine Urne. Das war die Urne von meinem Vorgänger. Pass auf. Kommt der neue Dachdecker. Vielleicht kann der ein bissel besser. Ja, warte mal. Theoretisch gesehen Scheiße, und niedrig. Das müsst höher sein, oder?